Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Heute von meinem Main-Account, denn hier möchte ich euch meine Pläne mal so ein bisschen vorstellen, wie es hier so in Zukunft weitergehen wird, was ich geplant habe. Und ja, das Ganze hatte ich schon mal im Livestream angesprochen gehabt, wollte es aber nochmal im Video extra erwähnen, weil es im Livestream halt nicht jeder immer mitbekommt und deswegen... Ja, habe ich da erstmal nochmal den Bedarf, das Ganze hier im Video zu klären. So, und zwar stehe ich jetzt ja an einem Punkt, wo ich bald Stufe 600 erreiche. Das dauert natürlich noch ein bisschen, aber es ist kein weiter Weg mehr, sage ich mal. Und ja, wir haben es ja jetzt momentan gerade Legendary Dungeon Zeit. Das heißt, es wäre Zeit, sich neu zu equippen. Das kann man auch machen, wenn man das möchte. Ihr kennt ja meine Meinung zu den, Item-Slots hier, zu dem Equipment und zu den Steinen etc. pp. Dass das alles wirklich nur so temporäre Stats sind, die man hier einfach, wenn man sie rausnimmt, sie halt eben nicht mehr da sind. Das meine ich halt mit temporär. Ne? Und wenn man hier alles rausnimmt vom Chart, dann bleiben halt nur noch denn mehr oder weniger die Basiswerte, halt addiert mit anderen temporären Stats, hier zum Beispiel die Tränke. Ne? Aber was halt das Wichtigste ist, sind halt eben diese Basis-Stats, auf die eigentlich alles ankommt am Ende des Tages so, ne? Und das Ganze, das sind die Sachen, die bleiben. Und das Ganze hier diese ganzen Items und die ganzen Edelsteine da drin und die ganzen Verzauberungen, was halt alles mit dazu kommt und die ganzen Verbesserungen, die man hier auch drauf zaubern kann, hier diese ganzen Sachen, das sind wirklich alles nur temporäre Stats, die natürlich auch den größten Teil natürlich von euren Gesamtstat-Punkten ausmachen. Aber wie gesagt, das kann man immer wieder erneuern so. Und ich mache mir die Gedanken, weil ich habe jetzt im Legendary Dungeon, einige werden es bestimmt gesehen haben, das hübsche Teil hier gefunden. Das ist wirklich eine sehr schöne Waffe. Von der Spanne her nicht zu viel rechts raus, aber auch nicht zu wenig, dass es zu konstant ist, der Schaden. Es ist wirklich eine für mich persönlich ideale Ehrenhallenwaffe, weil als Magier willst du trotzdem immer noch einen kleinen Crit raushauen, mal hier und da mal, so mit einer schönen Spanne rechts raus. Aber du willst auch nicht so eine hohe Spanne haben, dass du gegen Leute in der Ehrenhalle hier teilweise antrittst und dann mit so einer niedrigen Spanne, weil der Vorteil von eine hohe Spanne hat immer auch den Nachteil, dass du auch mit einer niedrigen Spanne hitten kannst und deswegen ist es besser, eine etwas konstantere Waffe zu haben, weil wenn du mit einer niedrigen Spanne nur hittest, kann es halt sein, dass sich jemand hier aus den unteren Reihen irgendwo wegklatscht, der eigentlich sonst gar keine Chance gegen dich hätte, nur weil du halt eben so eine hohe Waffenspannenschadenswaffe hast. So, ne? Deswegen, so ein Mittelmaß ist okay, das ist perfekt. Bei mir geht der Schaden bis zu 5400 rechts raus, da wo jetzt bei mir die 4558 hier steht, ne? Geht es bis zu 5400 aktuell bei mir rechts raus. Und die ist ein bisschen konstanter als die Waffe, aber was halt eben das Schöne bei der ist, die hat halt eben einen Durchschnittsschaden von 100 mehr und 54 Stats sind auch nicht so verkehrt. Jeder würde die jetzt wahrscheinlich wechseln. Ich mache mir da aber Gedanken, ob ich das wirklich möchte oder ob ich damit noch ein bisschen warte. Das Ding ist, ich würde mir damit natürlich, wie auch immer, wenn ich das Ding jetzt hier anziehe, einen Edelstein da reinklatsche und das Ding auch noch verbessere und so, ist es natürlich klar, habe ich wieder einen temporären Vorteil meinen Mitkämpfern hier in der Ehrenhalle gegenüber. Ne? Wie es halt so ist, umso mehr du dich equipst, umso besser bist du im Vergleich zu deinen anderen Kontrahenten hier auf den Server, die dann alle einen temporär besseren Vorteil haben als du, weil sie halt eben aktuelleres Equipment haben. So. Jetzt ist aber die Sache, dadurch, dass man sich halt immer wieder equippen kann und mir keine Stats verloren gehen und nix und die Dungeon-Gegner wahrscheinlich durch dieses Update jetzt auch nicht großartig viel besser fallen werden, bringt mir das so gesehen fast keinen Vorteil. Zumal
in diesem Stat-Punkte-Bereich und in diesem Level-Bereich sind 54 Punkte auf Intelligenz jetzt auch nicht sehr viel, wenn wir ehrlich sind. So, das sind jetzt, macht den Kohl jetzt nicht fett, sag ich mal. Ne? Wie gesagt, klar, ein kleiner Unterschied wäre bestimmt zu merken, aber es ist für mich jetzt nicht ausschlaggebend so. Ne? Deswegen meine Pläne für die Zukunft mit diesem Char sind es, ich werde diesen Legendary Dungeon noch ein bisschen weiter spielen, aber nicht mehr so tryhard. Ich habe ja alle Gegenstände hier soweit gefunden von dem aktuellen Dungeon, deswegen ich bin zufrieden, habe eine schöne Waffe, die werde ich aber nicht ausrüsten. Meine Pläne für diesen Char sind es, Stufe 600 erstmal zu erreichen und mit Stufe 600 möchte ich mich einmal komplett neu equippen. So, ihr seht, wie gesagt, die Statpunkte sind schon saftig, also man kann schon gute Updates machen auf das Equipment, aber ich möchte das Ganze wirklich glatt haben, so. Ich möchte Stufe 600 erreichen und dann möchte ich mich neu equippen. So, das ist mein Plan, weil dann habe ich eine ganz gerade Stufe und habe auch einen Waypoint, sag ich mal, an den ich mich halten kann, wann ich mich das letzte Mal equipped habe und dann im Optimalfall weiß ich dann, aha, letzte Mal equipped ab Stufe 600 und das nächste Mal equippe ich mich jetzt ab, beispielsweise, sag ich mal, Stufe 650 oder so, ja, und das meine ich wirklich nicht als Scherz oder so, ne, dass man jetzt so 50 Level sind im früheren Spielverlauf, auf W50 hier zum Beispiel, sind 50 Level jetzt nicht so viel, das kriegst du schnell hin und dann sollte man sich auch zügig neu equippen. 50 Level in dem Bereich von 600 auf 650 dauert aber Jahre, bis du das erreichst und ja, deswegen, man braucht sich hier auf dieser Stufe halt nicht mehr so häufig neu equippen. Deswegen, wie gesagt, mein Plan, ich werde diese Waffe jetzt hier nicht benutzen und werde die wahrscheinlich meinem Marquardt geben, weil dann habe ich nochmal ein bisschen bessere Chancen, den Abavuvu zu legen. Das Problem ist jetzt aber, das einzige Problem, was ich habe, ist, denn es gibt ja 4 Legendary Dungeons im Jahr. Es gibt einmal jetzt momentan den Winter Dungeon, dann kommt als nächstes der Oster-Dungeon, also so war jetzt die Reihenfolge, kann sich auch immer ändern, aber ich denke mal, so wird es bleiben. Dann kommt danach, also der wäre dann im April der Oster-Dungeon natürlich dann kommt im Juni der Geburtstags-Dungeon, wo Shakes and Fidget Geburtstag hat ne? Und dann kommt der Halloween-Dungeon. So, das sind 4 Dungeons, für jedes Quartal ein Dungeon quasi und das Problem ist, ich müsste Stufe 600 erreichen bis Mitte April, weil da wird wahrscheinlich der nächste Dungeon dann erscheinen und das ist ein bisschen schwierig. So, wenn wir uns die Kalender-Level-Ups mal so vor Augen halten, dann werde ich Anfang des Jahres ein Level-Up erhalten, so, dann im Januar, im Februar, März, April. So, das sind 4 Level. Sagen wir mal jetzt, wir sind hier fast Level-Up, dann bin ich Stufe 593 alleine durch die Kalender-Level-Ups bis April und dann müsste ich aber noch 7 Level so schaffen und das schaffe ich bis April nicht und das wird halt ein bisschen schwierig. Ich schaffe vielleicht so, weiß ich nicht, so bis April, sagen wir auch nochmal so 4 bis 5 Level, also es wird knapp vor Stufe 600 sein, wenn ich da in den Oster-Dungeon reingehe. Ne? Es kommt drauf an, ob ich vielleicht noch hier und da mal einen XP-Kalender bekomme und ob ich eventuell den Abavuvu besiege. Dann besiege ich den Shakes danach auch, dann habe ich wieder 600 Millionen. Also es könnte wirklich sehr knapp werden bis Ostern mit Stufe 600. Deswegen warten wir da mal ab. Ansonsten müsste ich wahrscheinlich den nächsten Dungeon nehmen, der dann im Juni wäre. Das wäre der Geburtstagsdungeon und das wären dann halt nochmal wären nochmal 2 Monate länger. So, dann wäre ich wahrscheinlich Stufe 601, 2, 3 oder so, wenn wir da reingehen in den Dungeon. Ist schon krass, das sich mal so zu überlegen, aber ja, es wäre dann so. Und deswegen warte ich mal ab. Ich gucke mal bis Ostern, welches Level wir erreichen. Mein Ziel ist es, bis dahin Abavuvu zu besiegen und den danach folgenden Gegner Shakes, weil das ist ein Krieger, der hat nochmal höhere Chancen als Abavuvu hier. Wir haben nochmal easy 600 Millionen Erfahrung. Und das sollten wir, denke ich mal, hinkriegen bis dahin, locker. Und ja,
das sind so meine Pläne. Und dann, wenn ich Stufe 600 erreiche, werde ich mich komplett neu legendär equippen und die Verzauberung auch alle nochmal so instand halten. Das heißt, ich werde jedes einzelne Item werde ich erstmal auf 14 bringen. Also jeden Gegenstand werde ich 14 Mal verbessern und dann werde ich mir weiterhin die Ressourcen farmen. Ich habe sehr, sehr viele Ressourcen momentan, wenn man sich mal hier so die Kristalle von jedem einzelnen Item zusammenrechnet, die kann ich ja immer wieder hier rausholen, also das ist ja quasi zwischengelagert hier, die Kristalle durch diese Verbesserung. Die kann ich hier immer wieder rausholen und durch die Legendary Dungeons ist es halt mein Hauptziel, Kristalle zu farmen. Also mein Hauptziel ist es nicht, wie bei vielen anderen Leuten hier, dass ich durch die Dungeons durchgehe und mir hier irgendwie neues Equipment erfarme, weil es halt auf dem Level nicht wirklich Sinn macht, ne? Sonst würde ich das ja nicht machen, sondern ich mache es halt auf der einen Seite wegen den Statpunkten, gibt nicht mehr viele Statpunkte, weil ab einem gewissen Run, das war ein sehr guter Run gewesen, ab einem gewissen Run ist halt einfach, der Goldfaktor nicht mehr so hoch, dass man so viel bekommt, aber es lohnt sich halt doch irgendwo schon immer noch so ein bisschen. Und wie gesagt, der Hauptbestandteil, warum ich das mache, ist, mich mit epischen Gegenständen voll auszurüsten, mein Inventar zu füllen. Ich habe jetzt Freitag, Samstag, Sonntag war Schmiede-Event, habe ich jetzt jeweils 15 Items zerlegt und jetzt Montag und die nächsten 10 Tage werde ich jeden Tag 5 Epics zerlegen, werde gucken, dass ich mein Inventar voll kriege, weil das Ding ist, auf der einen Seite könnte man sich natürlich für Kristalle zum Epic-Event, klar, könnte man hier irgendwie Waffen oder Epics rauskaufen und dann zu Kristallen umwandeln. Das Ding ist aber, jedes Item kostet bei mir 10 Millionen. Das ist ein Statpunkt, ist nicht worth. Deswegen gehe ich durch die Legendary Dungeons, hole mir dort die Epics jedes Mal und jeder Legendary Dungeon wertet quasi mein Kristall Vorkommen auf. Und das ist das Ding, bis ich hier irgendwie genug Kristalle habe, um alle Sachen bis auf Stufe 20 zu ziehen, werde ich diese Sachen nur bis Stufe 14 verbessern und so lange Kristalle farmen, bis ich die Dinger hier alle auf Stufe 20 mit einmal hochpushen kann. Und das gibt mir dann einen enormen Stat-Boost, aber so möchte ich das Ganze gerne handhaben. Das wird wahrscheinlich dann erst mit Stufe 650 was werden. Aber auf jeden Fall ist das so mein Plan für die Zukunft, ne? Ja, genau. Und des Weiteren werde ich halt jedes Item hier, ihr seht das ja, die ganzen Items geben mir hier Kristalle, 2200 hier, 2900, 3,6, 2,7, 3,3, 3,2, ihr seht das hier, ne? Die geben alle unterschiedlich viele Kristalle. Und ich werde jedes Item halt, das habt ihr ja im Stream auch gesehen, so umwandeln, dass es mir halt die maximalen Kristalle gibt, die das Item hergeben kann. Weil jedes Item gibt vom Aussehen her unterschiedlich viele Kristalle. Ihr seht zum Beispiel hier, ich habe die hier schon verwandelt, die ersten 4. Das gibt 3,8, das gibt 3,6, 3,6 und 3,8. Und das werden wir jetzt noch verwandeln, weil ich kann zwischen 3,6 und 3,8 sind bei mir die Kristalle am höchsten, sag ich mal so, ne, momentan gerade. Und dafür nutze ich halt eben dieses Schmiedetool hier, ne, das hatte ich euch ja auch schon mal vorgezeigt. Da kann man dann hier den Gürtel zum Beispiel eingeben, was der für einen Rüstungswert hat und die Stats. Und dann kann man hier gucken, aha, der gibt mir das noch an Kristalle, der gibt mir das noch, okay, der gibt mir deutlich mehr Kristalle. Das heißt, das Item kann man vom Aussehen her ändern. In diesen Gesöffgürtel, zack, ne, ich gucke nochmal hier, 2,4 hat das jetzt an Kristalle, wir haben darauf geachtet. Und der Gesöffgürtel, boom, zack, gibt mir jetzt 3,7. So, das ist das Maximale für das Item. Und jetzt kann ich diese ganzen Gegenstände zerlegen. Und ja, das ist zwar die teuerste Variante, weil das Umwandeln kostet immer 10 Pilze. Allerdings ist es halt auch die effizienteste Variante, um Kristalle zu farmen. Und das werde ich halt so lange machen, bis ich genug habe, um dann alles auf Stufe 20 zu ziehen. Wie gesagt, ab Stufe 600 kommt der Zeitpunkt, da equippe ich mich nochmal neu und ziehe alles auf 14 erstmal. Mit den Kristallen, die ich hier auch noch über habe. Und dann wird nur noch gespart, bis ich dann alles auf 20 ziehen kann. Und vielleicht wird das dann schon mit Stufe 650 der Fall sein. Mal schauen, ne? Gut, zum Schluss geben wir jetzt aber nochmal dem Marquardt hier jetzt die neue Waffe.
der bekommt jetzt das Ding hier, zack. Ich verbessere immer noch mal die Waffen, da solltet ihr darauf achten, wenn ihr die Waffen verbessert hier, dann könnt ihr halt keine Ressourcen mehr zurückbekommen, so großartig, wenn ihr die durchs Klo gespült habt, ne? So bekommt man die nochmal wieder. Wir machen jetzt aber hier die Steingewinnung, weil ich nicht sehr viele Steine habe. Boom. Und dann haben wir das Teil hier am Start, kriegt der Marquardt und das Ding verbessern wir dann noch zweimal, weil, ja, lohnt sich schon, das zweimal zu verbessern, weil es sind 124 Statpunkte auf die Waffe. Kann man machen. Mehr verbessere ich das aber nicht, weil sonst ist es nachher wieder einfach nur pure Ressourcenverschwendung und deswegen werden bei mir die Begleitersachen generell nicht mehr als zweimal verbessert. So, ne? Ihr seht das hier jetzt, gut, Marquardt hat glaube ich noch ein paar Sachen irgendwie, die sind noch ein bisschen älter, hier zum Beispiel 5-mal, da habe ich noch ein paar Kristalle drin liegen, die will ich nach Bedarf auch irgendwann austauschen, dass alle meine Begleitersachen. Oh, hier sind zum Beispiel, hier haben wir nochmal, ne, hat es auch zweimal verbessert, jo, habe ich eben nicht gesehen. Genau, dass mein Marquardt da eben auch noch die Sachen ausgetauscht kriegt, hier zum Beispiel auch nur 5er noch, dass die alle nur mit zweimal Upgrades rumlaufen. So, das ist so meine Devise, sag ich mal, da halte ich mich einfach so dran. Ja, genau, jetzt habt ihr auf jeden Fall meine Pläne für die Zukunft, wie es bei mir aussieht, was ich machen werde und wann es denn nachher soweit sein wird, dass ich mich dazu entscheide, denn neu zu equippen. Wie gesagt, jetzt warte ich erstmal auf das Oster-Event ab, ne? Also auf April warten wir erstmal ab, gucken, welches Level wir bis dahin erreicht haben und dann werden wir schauen, dass wir uns dann mit nahe Stufe 600 dann uns komplett einmal neu equippen. Und dann ist erstmal wieder für lange Zeit Ruhe. Meine Pläne für diesen Char für 2022. Und ja, das soll es auf jeden Fall erstmal soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne Bewertung da, wenn es euch gefallen hat. Genau, ja, jetzt habe ich gerade den Faden verloren, wie spielende Katzen, ja, mit Knäueln. Die verlieren auch den Faden. Ja, ist egal. Ihr habt auf jeden Fall verstanden, was ich von euch will. Ne? Das sind meine Pläne für 2022 mit dem Char und das war es soweit mit dem Video. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.